Ja, moin und herzlich willkommen. Schön, dass ihr wieder da seid. Bei mir geht's dieses Mal um ein Schiff, und zwar die Pamir von Hella. Der Maßstab ist 1:750 und hat 22 Teile. Noch zu erwähnen ist die Artikelnummer, die ist 49058. Und ja, da gucken wir einfach mal rein. Als erstes die Bauanleitung. Die hat nur 2 Seiten. Das sind 7 Bilder. Also man sieht, das ist ein, ja, wie man so schön sagt, ein Wochenendbausatz oder so ein Easy Kit.